Ehre, im M4 GTS mitzufahren. Bei meinem guten Bekannten, den John. Und ja, John, erzähl mir mal ein bisschen was zu dem Auto. Wie kamst du dazu? Warum M4 GTS? Schon immer BMW-Fan gewesen. Moment, jetzt hören wir uns mal einen Auspuff an. Einfach nur krank. Schon immer BMW-Fan gewesen und als das Auto angekündigt wurde vor einem guten Jahr, musste das einfach dieses Auto sein. Klingt gut, sieht gut aus, extrem, eigentlich der perfekte BMW. Ja. Sieht man ja auch, wie viele Leute mal da rumstehen und Fotos und Videos machen. Das ist Wahnsinn. Also gut, bei 700 Stück weltweit, 80 Stück in Deutschland, ist das ein relativ seltener Vogel und ja, sieht man da drin. Aber ich finde es schön. Ich finde es auch gut, dass du das Auto eben nicht so oft siehst. Somit bleibt es halt ein bisschen was Besonderes und es fährt sich wie kein anderer BMW zuvor gefahren ist. Ich bin schon viele von denen gefahren. Was ist so besonders daran? Alles, Lenkung, Federung, die Auspuffanlage, nicht vergleichbar, nicht mehr annähernd vergleichbar mit einem normalen M4. Also kompletter Unterschied zu dem BMW in Anführungsstandardprogramm. Der hat wie viel? 500 PS. 500 PS, okay. 500 PS und Titanaauspuffanlage, viel Leichtbau drin, Käfig drin, Carbon-Motorhaube, Carbon-Dach, Carbon-Heckflügel, Carbon-Kofferraumdeckel. Der hat nur 20 Kilometer Reichweite. Ja, da musst du das Auto wohl stehen lassen. Guten Tag, wer sind Sie denn? Irgendwo anders. Sind wir gerade an der Tankstelle? Nee, aber Wir sind hier an der Tankstelle. Schon gesehen? ja, hier gibt's keine Hallo Supercar Adventures App. 4,9 Kilometer entfernt. Kommunikationsfarbe ist ein Mattlack in Grau. Dann gibt es den Schwarz Metallic, Weiß und ein anderer Grau Metallic Lack. Und ich persönlich finde die schwarze Farbe am schönsten. Weiß passt mit dem Orange nicht. Das ist leider so ein bisschen das Dunkle. Nee, ich finde, Weiß sieht ja auch nicht so böse aus. Nee, Schwarz sieht ja schon extrem böse aus. Das ist schon. Das macht ein bisschen was her, das Schwarz. Wobei auf der anderen Seite, schwarzes Auto, es schluckt natürlich auch viel von den Carbon-Teilen. Also das Carbon-Dach kommt nicht so gut zur Geltung, der Carbon-Heckspoiler kommt nicht zur Geltung, aber von den 4 Farben fand ich das jetzt die beste Farbe. Wir haben zusammen die 1000 Kilometer voll gemacht, jetzt sind 1002 Kilometer das Auto. Der Armaturenträger ist Neubahn GTS, ist auch unten drunter, glaube ich, soweit ich weiß, aus Carbon. Weil ich bin im normalen 4 schon öfter gesessen und da sah das irgendwie auch anders aus. Also der Armaturenträger ist anders, das zentrale Display ist gleich. Das Lenkrad ist dicker als beim normalen M4. Ansonsten gut, die Sitze sind die Sportsitzen. Carbon-Keramikbremsen kriegst du auch bei dem M4. Die Türen sind aus Carbon mit der Schlaufe. Gibt es also so nicht. Und die ganze Mittelkonsole ist auch anders. Und dann alles, was sich dann hinten abspielt mit dem Heckspoiler und mit dem Überrollkäfig und Feuerlöscher, das ist das Clubsportpaket. Kannst du auch ohne das haben. Es kostet jetzt keinen Aufpreis, wenn du das orangene Getüm da drin hast. Okay, dann würde ich es generell immer mitnehmen, ne? Immer. Ich glaube, es gab von den 700, ich habe mal gefragt bei der Abholung, es gab auch niemand, der das Clubsportpaket nicht bestellt hat. Ich muss sagen, das ist bei BMW, ich bin schon lange Fan der Marke, noch nie so gewesen, noch nicht mal ansatzweise, dass so viel Hype um dieses Auto gemacht wurde. Und das ist schon
interessant, dass eine Marke sowas schaffen kann, so Emotionen wecken kann. Ich meine, Ja. das, was ein Lamborghini oder Ferrari sowieso mit sich bringt, das sind den deutschen Premium-Herstellern meistens, passiert das halt nicht, weder bei Audi, Mercedes oder BMW, aber ja. Ich glaube, es liegt auch allgemein an der niedrigen Auflage. Also das ist wirklich nur 700 Mit Sicherheit, Stück ja. davon, Aber ne? es gab den, was interessant war, es gab den Vorgänger hier zu den M3 GTS. Den gab es nur 163 oder 165 Mal, also wesentlich limitierter. Und da gab es bei weitem keine so Hype um dieses Auto, weil es auch von BMW-seitig gar nicht kommuniziert wurde. Die meisten Leute wussten gar nicht. Der war doppelt so teuer wie ein normaler M3. Es gab auch den CRT, den gab es noch 65 Mal sogar, da wurde gar kein Hype drum gemacht. Der war in Orange, gab es nur in Orange, auch mit Heckspoiler. Und dann gab es die viertürige Variante als M3 CRT, den gab es nur 65 Mal, also wirklich exklusiv. Und die wenigsten Leute wissen davon. Kommt von denen auch noch ein Viertürer eventuell raus? Oder weiß man das nicht? Also ich glaube, das nächste, was rauskommt, wahrscheinlich ist ein M2 als CLS oder CRT, was der Hit wäre, weil der M2 ein wahnsinnig tolles Auto ist. Wo liegt aktuell der Marktwert bei dem M4 GTS? Weißt du das? Musst du auf Mobile gucken, aber die Frage ist halt immer, Ob die überhaupt ob drin diese sind, ne? Preise, die heutzutage im Autobereich aufgerufen werden, ob die überhaupt realistisch sind. Und das bezweifle ich, weil heutzutage gefühlt jedes Auto, was auch nur den Hauch einer Limitation hat, gleich auf 50, 100% mehr gehievt wird auf mobile.de von irgendwelchen Händlern, weiß ich nicht. Also nimmt auch ein bisschen den Spaß weg, muss man dann sagen. Wenn du am Golf 1 Cabriolet guckst, im guten Zustand, musst du heute fast 10.000 Euro ausgeben. Lächerlich. Ja? Und das geht halt so die Runde. Bei jedem Auto, alt ob neu, limitiert, werden Preise aufgerufen, die meines Erachtens noch unrealistisch sind. Der wahre BMW-Sammler kann das Auto nicht kaufen, weil es irgendjemand gibt, der das Auto pur gekauft hat, um es ins Internet zu setzen. Ja. Nimmt einem den Spaß an der Freude daran. Das muss so sein. Das hat man ja bei jedem Auto. Ne? Gefühlt heutzutage bei jedem Auto. Ja? Wie Also viele wenn du guckst, Leute haben Autos einfach nur in der Garage stehen und dann auch gleich noch irgendwie 3 davon? oder wenn du guckst, gefühlt jeder zweite GT3 RS steht auf mobile.de. Ja. Ja? Dann frage ich mich ganz ehrlich, oder ein 911R für 500.000, 600.000 Euro Die ja auf erst auch mobile.de. irgendwie vor Die 2 erst oder 3 rauskommen, Monaten. ja? Vorgestellt wurden, jetzt erst rauskommen, sind schon vorab verkauft. Und Leute scheinen es bei dem Auto zu bezahlen. Genau. Ja gut, ich meine, es ist klar, wenn ein Porsche-Zentrum eine Quote bekommt von 1, 2 Stück, die haben dann 918 Kunden Natürlich, oder irgendwelche ja. Superkunden. Klar, ich meine, so Leuten musst du so ein Auto geben. Und ich bin mir sicher, gerade bei diesem Auto hat selbst jedes Porsche-Zentrum Kunden verärgern müssen, weil sie eben nicht genug bekommen hat. Ja. Weil von der Idee her ist es ja das, was die Leute wollen bei diesem Auto. 500 PS GT3 RS Motor in einem normalen Karosserie, ohne Spoiler, ohne Flügelwerk und das noch als Handschalter, ganz puristisch. Hat den Nerv der Zeit getroffen, sieht man auch. Das Kranke ist ja, du musst dich ja als Autohaus heutzutage bewerben, dass sie dir ein Auto dahin stellen. Mit Sicherheit, ja. Also Und so muss sich der Kunde dann auch wiederum bewerben und sich als Kunde bewerben und sagen, ich möchte gerne so ein Auto haben. Ich meine, Richtig. Die wenigsten Autos kannst du einfach so mitnehmen, sondern musst du alles vorreservieren, dies und jenes. Klar, macht auch den Hype aus. Es ist ja auch für jeden was Schönes, etwas zu haben, was eben nicht jeder hat.